Grüß dich. Backen mit Habis. Heute wieder mit Titan Souls. Wir versuchen irgendwie da, ja, Kapital draus zu schlagen, so wie bei der Bundespräsidentenwahl, aber es wird uns, glaub ich, nicht so gelingen. Wahrscheinlich haben die Leute genau schon genug von uns, so wie von der Bundespräsidentenwahl. Ja, na ja. Ich starte die Bude. Ja, start einfach. Start die Bude. Wir haben schon 4 Stunden gespielt. Nicht mehr. Nicht mehr? Ich glaub, Videomaterial gibt's mehr als 4 Stunden. Ja, das glaub ich auch. So, jetzt muss ich mich nur mal zurechtfinden mit dem wieder. Wir sind auf 100 Prozent. Oh. Wir haben das echt schon lange nicht mehr gespielt. Boah, das ist ja echt arg. Was heißt 100 Prozent? Fernseher von der Lautstärke. Weil die kann man von Rainer auch irgendwie, oder? Das ist brutal. So, wisst ihr da noch, welche Bosse das wir da noch haben? Ich weiß nämlich nicht. Ja, ja, jetzt schau weiter. Okay. Das ist eh schon der Nächste. Fuck, okay. Oh, du bist eh schon tot. Du bist ja schon gestorben. Ja, so rennt das in Titan Souls. Du musst jetzt noch. Das war ja bei Arena jetzt, oder? Das war einfach. Ach so. Nein, das war schon ein Boss, glaub ich, aber ich hab jetzt gewundert, normalerweise Ja, dann schon. bist du irgendwie irgendwo reingegangen, oder? Was denn jetzt? Also bitte. Scheiße. Weil ich hab das überhaupt nicht mehr drauf. Ohne Scheiß. Warte, mit X und wo ist die? Nein, ich bin eh schon wieder. Okay. Der hat voll die geile Musik. Ja, die Musik ist immer geil bei Titan. Fuck you, ey, das ist schwer schon wieder. Das ist irgend so ein Watchtower, der was auszieht. Ey, müssen wir da Du hast vorher länger überlebt als jetzt. Du bist so ein scheiß Troll, Alter. Ihr müsst mir da ein bisschen helfen, ihr müsst mir sagen, wie ich den killen soll. Ja, ich kann, Du musst ein bisschen länger leben, damit wir da helfen können. Den schießt du aus, ne? Jetzt atme nochmal gescheit, jetzt kommt der Strahl. Ja, du darfst nicht in den Strahl. Ja, das hab ich gesehen. Ja, das weiß ich eh, dass du das nicht gesehen hast, aber Ja, ich glaub, man darf offenbar nicht in den Strahl rein, auch wenn er schon. Okay. Du darfst nicht in den Strahl rein. Ja, ma. Die Frage ist, ob man die Säule. Was ist denn? Jetzt bist du wieder rein, Alter. Gott, ich bin jetzt schon so tilted von dem Scheiß. Die Frage ist, ob wir die Säule anschießen müssen oder ist Ja, das weiß ich auch nicht, aber. Ja, das ist die Frage, die wir rausfinden müssen. Ich schätz, ich schätz mal, nein, ich schätz, man muss das Gefries anschießen. Nein. Das ist ja voll Säule. Während schießt wahrscheinlich. Ja, Alter, wie soll denn das gehen? Was? Lebst du noch? Was? Ich hab grad den Pfeil probiert. Ja, Geschleichte. Das ist aber wirklich scheiß schwer. Was ist das, ein Gesicht, ein Häusl? Ein gescheites Häusl ist das. Ein gescheiter Fall. Ein Häusl schon. Also, es ist schon ein Häusl. Ja, ein gescheites Häusl. Aber das ist ein Boss, oder? Verstehe ich das richtig? Ja, ich schätze mal, ich schätze schon. Wenn das nur so ein Zwischenboss ist, damit wir in die nächste Etage kommen, war das scheiße. So klar ist er nicht, du. Oh, oh, oh. Boah. Da, ganz nur so Wasser. Ich glaub, dass ich den von unten treffen muss. Von unten? Ja. Was ist von unten? So, auf. Na gut. Wie? Was? Ja, ich glaub schon. Zeig ich das jetzt mal so. Er hat einen Plan. Ey, ich sag's euch, wir brauchen wieder 3 Stunden mit den Bossen hinten machen. Also bitte. Öfter gut. Der war daneben, glaub ich. Du hast einen Scheiß dran. Der war aber daneben, oder? Nein, der hat getroffen. Nein, ich glaub, dass der daneben war. Glaubst? Ich glaub, dass das Viech nicht so leicht von vorn frontal verwundbar ist. Ich glaub, da müssen wir irgendeinen anderen Scheiß an der Wand oder so anschießen, damit dem mal was wehtut. An der Wand ist ja nix. Ja, das ist der war knapp, Alter. Hey, lenk den Strahl, lenk den Strahl ins Gesicht rein. Na gut, gut, nein. Von wo fangen? Alter, wusch. Ja, warte, ich muss mir das noch anschauen, wie der Strahl anfängt. War wahrscheinlich schlecht. Okay, der fokussiert eh immer mich. Boah! Nein, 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 nein! Hans, Alter! Ja, sorry. Du warst so knapp. Ja, aber lenk den Strohl ins Gesicht, wahrscheinlich direkt in die Goschen. Wahrscheinlich in die Pappen, ja. Ja, voll. Wie sonst? Ich kill den jetzt auch. So. Einfach so mach ich das. Na, schauen wir's an. Wahrscheinlich müssen wir ihn dann nachher auch nochmal anschießen, wenn's den Strohl nicht. So, eine, jawohl. Ja, da hat irgendwas da, ja, jetzt fangt er an, fahr runner. Das müssen wir nur ein paar Mal machen. Nein, der fährt wieder rauf! Ja, ja, du musst den aber auch nicht treffen. Was ist denn das für ein Scheiß, Alter? Komm schon, komm schon, komm schon! Oh, Baby! Direkt in die Goschen, Alter. Zweimal aber getroffen. Okay, jetzt passiert irgendwas. Der war tot. Vielleicht hätte man anschießen müssen. Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Nein, der war noch nicht ganz oben. In die Augen vielleicht? Nein. Der war noch nicht oben. Weil jetzt geht er ja dann auf und an und du musst ihn dann nur mehr treffen, während er aufgeht, und das war immer unten halt. Das ist wirklich ein ziemlicher Scheiß eigentlich. Fuß angehauen auch noch. Ja, weil du immer so brutal anschweißt, bevor wir spielen, Alter. Das tut nicht so deppert. Lass mich. Ja, und ich bin erst beim zweiten Bier, das ist so. Oh ja. Ja, aber da hat was gezischt, gell? Ja, ich hab nicht getroffen. Nein. Ja, der. Nein, ist vorbei. Wurscht, hast du gut Zeit. Ungefähr timen, wann er rauskommt. Glaubst du, müssen wir ihm in die Ja, ich muss ihm da vorne reinschießen, da unten auf. Glaubst du? Ja, ja, sicher. Das mach ich die ganze Zeit. Ja, vielleicht in die Augen, ich weiß nicht. Das ist ja. Nein, unten musst du hinschießen. Also, ich glaub nicht, dass so präzise sein wird. Alter, das ist teilweise so scheiß präzise. Wir haben schon ein paar Pfeile fetzen müssen. Ja, aber immer auch nicht. Oder? Doch. Schon? Ja, wenn er draußen war, schon. Okay. Der geht halt dann immer auf und an jetzt. Ja. Beim ersten Mal ist es nur leichter. Okay. Ja, kann sein, dass er dann beim dritten Mal bleibt er oben. Nein, der bleibt. Auf, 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 auf! Ja, genau, jetzt hat er in die Goschen. So. Oh, das war wirklich, hast recht. Ja, weiß ich. Aber es ist halt schwierig, dass das erwischt man. Nein, es ist ja nicht so. Glaubst du, ist das eigentlich sein Schwanzding, was er da die ganze Zeit rausfährt? Das ist sein Schwanz. Naja, wenn das so. Nein, das ist nicht sein Schwanz. Du hast viel Animes geschaut. Ich hab noch nie in einem Anime einen Schwanz gesehen, eigentlich. So Hentai-Sachen. Hentai-Sachen hast du sicher schon mal gesehen. Nicht aktiv. Das ist nicht aktiv. Naja, wenn so ein Pop-up kommt. Hey, du lebst eh noch, du lebst! Ja! Sehr so easy. Ich hab mich schon tot gesehen. Ja, jetzt bist du wahrscheinlich gleich. Ohne Scheiß. Ich seh. Ja, das ist Scheiße. Jetzt geht er wieder raus. Und wieder rein. Oh! Das geht sich nicht aus. Der wird gut, der wird gut! Nein, geht sich nicht aus. Der kommt das. Ah, du bist irgendwo am Arsch! Ja, weil der ist genau vor mir hingekommen, der Scheiß. Das ist zwingend Zeit. Oh, du hast getroffen! Mag ich nicht. So, jetzt kommt der finale dritte Schlag, komm. Nein, ich hab erst einmal getroffen. Zweimal hast du schon. Einmal getroffen. Zweimal, sonst darf er nicht auftauchen und abtauchen. Doch, das macht er noch einmal schon. Ja, eben, deswegen hast du ihn schon zweimal getroffen. Nein, macht nur, nachdem ich ihn einmal getroffen hab. Wenn du einmal triffst, dann fangt er an, ins Tauchstation gehen. Eben, deswegen hast du ihn schon zweimal. Nein, ich hab nur einmal getroffen. Nein, er ist ja schon die ganze Zeit auf Tauchstation gegangen. Ja, vielleicht ist es immer dann an, dass man zusätzlich noch irgendwas macht. Falsche Tasten! Wenn man trifft, bleibt er dann eine Zeit lang unten. Ja, ja, schon, aber das macht er immer. Oder bleibt er eine Zeit lang oben? Sobald der Scheiß unten das Schneegestöber ist, wo der Pfeiler dann rausfährt. Hey, dann, wenn er unten ist, schieß ihm in die Augen. Probier das einmal. Nein! Bitte probier's, warum nicht? Weil ich das vorher schon probiert hab. In die Augen schießen? Ja! Du hast sicher nicht getroffen, Alter. Es funktioniert ja, ich muss ihn einfach nur treffen mit dem Scheiß. Das ist genauso das Gleiche wie bei der Tentakel. Nein, schau, er schießt. So, schieß ihm ins Auge. Das war zu wenig Schmalz. Schmalz gibt's nicht. Nein, wir sind dreimal treffen. Ich glaub was gar nicht. Ich glaub auch nicht. Ich glaub, da müssen wir irgendwas machen, wenn er auf Tauchstation geht, oder kurz danach. Ja, auf Tauchstation kannst du nicht treffen. Ins Auge? Oh, halt die Goschen! Der hat einen Schub drauf. Stimmt, die wechseln wirklich die Farbe, aber ich glaub, das ist nur so ein Design. Geh, Alter, nix in dem Spiel ist Design. Siehst du, jetzt ist er auch unten gewesen, scheißegal. Achso, nein, wir müssen oben sein. Entschuldigung. Ja, wir müssen ihn da trotzdem irgendwie anschießen, aber. Okay, jetzt hast du ihn zweimal getroffen. Scheiße. Ah. Nein, da fehlt, glaub ich, noch irgendwas. Das war direkt eine, super. In your fucking face, bitch! Ah, ich glaub, ich hab's. Ich glaub, ich muss an die scheiß Dinger da wegschießen. Ja, das kann sein. Ah, der hat fünf leuchtende Dinger, gell? Kann sein, ich glaub, in der Mitte. Nein, nicht die leuchtenden, ich glaub, die quer, das Graue, was in die Zähne tut. Nein, ich glaub eben, dass du die Roten wegschießen musst. Ich glaub, das Rote ist der Hintergrund. Und die Grauen sind. Nein, ich glaub, das Graue, da hast du schon getroffen. Und das Rote musst du anschießen. Am Anfang ist alles. Nein, aber es waren ja drei Sachen grau und ich hab nur zweimal getroffen. Schau, jetzt hat er fünf. Ah ja, stimmt. Nein, da musst du die Graue anschießen, hast recht. Das heißt, du musst ihn fünfmal richtig anschießen. Ja, und dann musst du wahrscheinlich mit dem Pfeil treffen. Ja, ich glaub, das wird das wenigste Problem, aber dass ich den fünfmal richtig anschießen triff, das wird ein bisschen schwierig. Ja, so schon. Ah, ja, aber das ist voll schwer. Das ist extrem schwer. Wir sind schon relativ weit bei dem Spiel. Also. Das wundert mich nicht. Und außerdem waren da alle schwer bei dem Scheiß. Die meisten schon, ja. Kisten, Alter. Never forget the fucking Kisten. Immer wieder, immer wieder ein Run. Und auf einmal schaffst du's. Jetzt wieder. Ja. Muss immer schauen, dass ich weiter. Jetzt ist er gleich wieder auf die Raumstation gegangen, der Arsch. Ja, der hat getroffen. Ich glaub, das ist ein bisschen random, wann der wieder aufmacht. Jetzt wieder aufhören. Ah, okay, da war jetzt einer, den was er schon gehabt hat, ne? Ja, drei hast. Ah, der Druck ist so groß. Scheiß auf den Druck. Ah! Der hätt passt, der hätt passt. Ja, der hätt passt. Aufpasst! Das heißt, die Linke oder die Rechte? Die Linke müssen wir. Ah, jetzt hat er wieder zugemacht, der Hans. Können Sie mal aufhören? Wir müssen mal aufhören. Ja, aber da kannst du nicht mehr schreien. Da kannst du nicht. Oh, nein, nein, nein! Nein! Oh! Ja. Oh! Ah! Warum kommt der rechts, Alter? Das ist so arg! Er zeigt doch eh kurz an, der stolz. Ja, ja, aber das ist so kurz, auf das acht ich nicht. Auf das acht ich nicht. Naja, er steht so und so und dann macht er so im Pythagoras die Hypotenuse irgendwo. Die zeigt er kurz vorher an, bevor er schießt. Gleich in die Busch. Jawohl. Die Schneemonster sind, glaub ich, besonders best. Die haben sich richtig ausgesucht. Ja, ich glaub auch. Was heißt ausgesucht? Ausgesucht kannst du nicht. Den rechten Backenzahn hat er schon ausgeschossen. So, jawohl, der rechte Zahn ist auch weg. So, die Eckzähne fehlen schon beide. Jetzt musst du mitten und zweimal. Ja, ja, super. Der war knapp, aber geil. Der war gefährlich. Nicht! Was ist das? Warst du gut unterwegs? Das war so ein Wahnsinn. Aber. Ah! Jawohl. Okay. Das ist wie. Das passt nicht. Ah, der scheiß Schnee. Wie was? Das passt nicht sogar thematisch. Das war wie früher bei diesem ganzen Prügel-Italo-Western à la Spencer Bill, wenn der voll in die Goschen merkt, verliert er die Zähne. Und genauso musstest du jetzt auch machen. Fünfmal. Ja, ja. Bis du die ganzen Zähne auspoliert hast. Aber es ist halt verdammt schwierig, das fünfmal hintereinander zu machen. Das ist der Handschaftische. Probier die Zähne aus. Mach den Dampfer. Na, furchtbar. Du Arsch! Jetzt hat er mir ins scheiß Eis reingeraten. Ich find's gut, dass die Todesanimation so lang dauert. Das ist richtig schön. Das ist richtig schön tipptopp. Da musst du immer wieder hier rein, Alter. Ja, vor allem den Dungeon selber dauert nicht so lang diesmal. Nicht so tipptopp, aber. Das ist trotzdem die Stiege der Qual. Tja. Nur der Schmach. Oh, Arschloch! Ah! Ah! Aber jetzt ist noch Wasser eingekühlt. Jetzt bin ich gut dabei. Ich hab nämlich wirklich oft getroffen und da waren die Zähne schon weg. Ja. Ja, aber Zahnlücke schießen ist nicht so viel Spaß, ne? Tut normalerweise weh. Nein. Ja, nicht. Ja, so. Ich wett, wenn du alle verbrauchen musst, dann trotzdem nur mehr. Ja, mit dem Pfeil dreschen oder so. Ja, der hat noch eins. Ja, bei dem rage ich wirklich, ich weiß nicht warum. Ich glaub, bei Dark Souls oder so war's auch nichts anderes. Das war dann auch gut. Ja, Snake hast du gesehen. Ah! Der Hund. Jetzt auf in die Gosch! Au, knapp! Das haben sich echt nur sadistische Menschen überlegt, das Spiel. Ja. Musik macht mir nichts. Ich hab sich einfach sicher gedacht, die Leute sind die ganze Zeit verregt, aber wenigstens geile Musik. Ja, so ein bisschen wie Morrowind. Ja, gut. Ah, du Arschloch! Oh, schön angeschnitten! Oh. Nein! Ja, was tust du? Ja, er hat mich umgehauen. Ach so, ja, bist du geschafft. Wales gegen Belgien. 3 zu 1 für Wales. Geh an Scheiß! 3 zu 1. 3:1 für Wales. Wie geil. Und es war dritte Minute Nachspielzeit und das ist eigentlich egal. Saugeil. Saugeil. Ganz konzentriert, ey. Fuck you! Ich spiel gar nicht mehr. Wales gegen Alter, Alter, tschüss. Jetzt schon, schieß! Island ist auch. Nein! Hol dir deine 10 Tanzen los. Auf den Dampfhammer. Das Timing ist so gut, Alter. Er macht voll Geduld, ja. Sau nicht passt, du. Ah! Scheiß Wand! Ah, der war so gut gewesen. Ah, ja. Ja, das wird halt gegen die Wand gebounced. Da hat's das. Das gibt's ja nicht. Ja, du hast dich schon wieder zu viel angefasst. Du hast schon wieder zu viel BMH heute, oder? Es geht nicht zu viel BMH. Es geht einfach nicht. Boah. Ah! Ganz gut vorbei. Na! Na! Ja. Fixe Stich ist nix, Hans. Fix ist nix. Ach. Das ist wirklich so scheiße. Ah, war fies. Das war fies. Fies? Fies. So richtig böses Fies, also fies. Ja, war nicht schlecht. Ja, aber der hat mich weggehauen. Ach so. Guschen! Feuer! Komm schon, zusammen noch. Die Bockenzähne fehlen noch. Halt nicht so. Ja! Komm, einmal noch. Need to focus. Oh, fuck. Na! Der hätt passt! Der hätt schon wieder passt, ja. Wenn er da gewesen wäre, weißt du. Ma! Ma! Hä? Warum nicht? Wenn er trifft. Schon wieder Arschknochen. Oh, gefährlich! Ja! Was? Jetzt nochmal. In die Goschen, jetzt musst du aufpassen, pass auf. Pass auf. Nein, Gott! Nein! Nein, Alter! Jetzt haben wir alle aufgetaucht, jetzt hättest du in die Goschen müssen. Ja, ich hätt nochmal schießen müssen. In die Goschen. Aber ich hab mir gedacht, ich hab jetzt nicht gesehen, dass der scheiß Eisdreck nur mal kommt. Du darfst jetzt die Karte nehmen. So, klick, klack. Fuck you. Nicht meinen Namen gesagt. Also, fuck. Sorry. Nein, Alter. Ernsthaft, jetzt gibst du auf, wo du das geschafft hast? Ja, jetzt geb ich auf. Das war mir zu viel. Ach Gott. Ah! Gut, dann probieren wir die Uhr. Ja, das ist einmal. Boah! Ich hab mir gedacht, ich muss jetzt wenigstens mit Pfeil treffen oder sowas, aber nein. Nein, nein, musst nur mit die Goschen schießen. Bist du deppert? Hast du irgendeinen Speicherplatz auf der Laptop? 68 Gigabyte oder so. Und so groß sind die Dateien nicht, aber wir können dann Pause machen, muss ich schauen. Ja, nein, ich log mich schnell aus. Boah. Mit F2, gell? Ich mach mich geschwind. F2 ist Pause, ja. Weil ich schwitz. Das ist echt ganz schlimm. Der Hund ist schon wieder wach, Alter. Ja, Alter, der Hund hat sich auch. Der hat sich so fertig. Der hat sich so schnell eingesessen, Alter. Der braucht immer irgendeine Droge, Alter. Da kommst du, da bin ich auch die ganze Zeit. Ah ja, das ist ein Schneeball. Okay, ja, der fährt sich schon besser, ne? Alter, das macht sich voll an. Ja. Okay. Okay. Ja, Alter, das war gescheiter, wenn du das fertig machst, oder? Ja, ich will jetzt einmal eine rauchen, das hat mich so frustriert. Ja, aber nach der Chip kannst du wieder probieren. Ja. Ey, das war so scheiß knapp. Das regt mich auf. Fuck. Was? Ich hab grad das. Ich hab grad das rausgehauen. Aber ich kann jetzt probieren. Warum machst du das auch? Das ist sicher, es kommt nur viel ärger. Nein, aber er funktioniert anders. Jetzt mal. Der war knapp. Ah, verdammt. Ja, jetzt bin ich falsch ausgewichen. Auf rechts gehen müssen. Ja, wahrscheinlich müssen wir wieder zusammen schießen. Ah! Das is. Ja, sicher. Aber du musst ja mit dem Pfeil wahrscheinlich zusammen schießen, nicht mit dem. Ah! Hoppa. Ja gut, Alter. Ich hab das gefunden, da draußen. Was? Was hast du gefunden, Alter? Ein Grashalm. Ein Grashalm. Ja. Ja, ich war genug. Ja, scheiße. Ja, stimmt eigentlich, das is, weil fünfmal treffen, das war nie bei irgendeinem Boss. Nein. Aber das schaff ich. Die scheiß Zahnlocker, die treffen. Ja. Da gibt es auch viel mehr Sinn im Auftrag. Oh, du geile Sau! Yes! Oh, nice! Was? Was, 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 was? Ja, wir haben's. Ja, in die Zahnlucke musst du schießen. Zahnlucke schießen, Alter. Na. Nice one. Ja, das war zu dumm gedacht. Aber irgendwo haben wir die Idee eh schon mal gehabt. Ja, irgend sowas war schon mal. Okay, du hast schon alle 10 da. Ja. Dann eigentlich nur mehr einfach da reischießen. Ja. Geht schlecht, ey. So, dann zum nächsten Boss. Auf geht's, alle, alle! Das hat mal gescheit reingeknuspert ins Mikrofon. So, wo müssen wir jetzt eigentlich hin?